Halo, dobar dan, dobrodošli u novu lekciju. Pre nego što počnemo, da li znate koja je najveća bundeva ikada? Ova bundeva teži 1 tonu, ili precizno 1071,8 kg, i trenutno drži svetski rekord po težini i veličini. Ovu bundevu u Vašingtonu uzgajao je Joel Holland, vatrogasac koji je sa ovom bundevom sedmi put za redom, osvojio godišnju nagradu kalifornijskih uzgajivača bundeva, osvojivši također novčanu nagradu od $16,500. A sad možemo da pređemo na čas. Zajan. Bis zum nächsten Mal. Doviđenja, do sljedećeg viđenja. Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Verzeihen Sie, jetzt muss ich gehen. Auf Wiedersehen. Izvinite, moram da krenem. Doviđenja. Verzeihen Sie, jetzt muss ich gehen. Auf Wiedersehen. Ich will Sie nicht wiedersehen. Ne želim da je opet vidim. Ich will Sie nicht wiedersehen. Auf Wiedersehen znači do sljedećeg viđenja. Onda se kaže ich will Sie nicht wiedersehen. Želim da je opet vidim. Zum Frühstück esse ich jeden Tag einen Apfel. Za doručak svaki dan jedem jabuku. Zum Frühstück esse ich jeden Tag einen Apfel. Zum Frühstück esse ich jeden Tag einen Apfel. Ich esse nicht gerne Äpfel. Ne volim da jedem jabuke. Apfel je jedna jabuka, Äpfel jabuke. Ich esse nicht gerne Äpfel. Ich esse nicht gerne Äpfel. Nimm noch eins. Uzmi još jedno. Nimm, uzmi, noch eins. Još jedno. Nimm noch eins. Sie spielt sehr gern Basketball. Ona rado igra košarku. Ona voli da igra košarku. Sie spielt sehr gern Basketball. Sie spielt sehr gern Basketball. Ich habe noch etwas vergessen. Još nešto sam zaboravio. Ich habe noch etwas vergessen. Ich habe noch etwas vergessen. Ich habe die Zeitung noch nicht gelesen. Još uvijek nisam čitao novine. Ich habe die Zeitung noch nicht gelesen. Ich habe die Zeitung noch nicht gelesen. Er liest jeden Morgen die Zeitung. On svakog jutra čita novine. Er liest jeden Morgen die Zeitung. Er liest jeden Morgen die Zeitung. Morgens bleibe ich zu Hause. Ujutro ostajem kod kuće. Morgens bleibe ich zu Hause. Morgens bleibe ich zu Hause. Er ist zu Hause geblieben. Ostao je kod kuće. Er ist zu Hause geblieben. Er ist zu Hause geblieben. Es schneit. Pada sneg. Es schneit. Es schneit. Alles ist weiß und es schneit immer noch. Sve je belo i još uvijek pada sneg. Alles ist weiß und es schneit immer noch. Wir mögen es sehr. To nam se veoma sviđa. Wir mögen es sehr. Wir mögen es sehr. Mir ist kalt. Hladno mi je. Mir ist kalt. Mir ist kalt. Der Pullover ist hübsch. Ich nehme ihn. Taj džemper je lep. Uzet ću ga. Der Pullover ist hübsch. Ich nehme ihn. Der Pullover, džemper, ist hübsch. Je lep. Ich nehme ihn. Uzet ću ga. Das Buch ist unter dem Tisch. Knjiga je ispod stola. Das Buch ist unter dem Tisch. Das Buch ist unter dem Tisch.
Dein Kugelschreiber liegt unter dem Tisch. Tvoja olovka je ispod stola. Dein Kugelschreiber liegt unter dem Tisch. Dein Kugelschreiber liegt unter dem Tisch. Wir nehmen zwei Gläser Wasser, bitte. Uzimo dve čaše vode, molim. Wir nehmen zwei Gläser Wasser, bitte. Wir nehmen zwei Gläser Wasser, bitte. Ich habe Schmerzen im Arm. Imam bol u ruci. Ich habe Schmerzen im Arm. Boli me ruka. Imam bol u ruci. Ich habe Schmerzen im Arm. Ich habe zwei Schwestern. Imam dve sestre. Ich habe zwei Schwestern. Ich habe zwei Schwestern. Ich habe keine Angst. Ne plašim se. Ich habe keine Angst. Ich habe keine Angst. Außerhalb des Hotels. Izvan hotela. Außerhalb des Hotels. Außerhalb des Hotels. Entschuldigung, das macht noch doch nichts. Izvinite, u redu je. Entschuldigung, das macht doch nichts. Entschuldigung, das macht doch nichts. Ich habe eine Flasche Wein gekauft. Kupio sam flašu vina. Ich habe eine Flasche Wein gekauft. Alles ist bereit. Sve je spremno. Alles ist bereit. Alles ist bereit. Ausgezeichnet. Izvrsno. Ausgezeichnet. Ausgezeichnet. Es ist nicht sehr teuer. Nije tako skupo. Es ist nicht sehr teuer. Es ist nicht sehr teuer. Ich war dort. Bio sam tamo. Ich war dort. Ich war dort. Meine Tochter ist hier. Moja čerka je ovde. Meine Tochter ist hier. Meine Tochter ist hier. Meine Schwester war hier. Moja sestra je bila ovde. Meine Schwester war hier. Meine Schwester war hier. Sie ist älter als ich. Ona je starija od mene. Sie ist älter als ich. Sie ist älter als ich. Sie sehen im Zimmer fern. Oni gledaju TV u sobi. Sie sehen im Zimmer fern. Sie sehen im Zimmer fern. Er sieht zu Hause fern. On gleda TV kod kuće. Er sieht, gleda, zu Hause fern. Kod kuće, TV. Er sieht zu Hause fern. Wir möchten ein Hotel mit Halbpension. Želimo hotel sa polupensionom. Ich zeige dir dein Zimmer. Pokazat ću ti ili pokazat ću ti tvoju sobu. Ich zeige dir dein Zimmer. Ich zeige dir dein Zimmer. Bitte kommen Sie herein. Molim vas, uđite. Bitte, molim vas, kommen Sie, uđite. Vi, herein, ovde. Bitte kommen Sie herein. In so ein Hotel war noch nicht getreten. U jedan ovakav hotel nikad ranije nije kročio. In so ein Hotel, u jedan ovakav hotel, war noch nicht getreten. Do sada nikada nije kročio. In so ein Hotel war noch nicht getreten. In so ein Hotel war
noch nicht getreten. Ich weiß es nicht. Ja to ne znam. Ne znam to. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Es gibt ein paar Bücher auf dem Tisch. Ima par knjiga na stolu. Es gibt ein paar Bücher auf dem Tisch. Es gibt ein paar, par, nekoliko, Bücher auf dem Tisch. Mir geht es gut. Mir geht es nicht gut. Ne osjećam se dobro. Mir geht es nicht gut. Mir geht es nicht gut. A mir geht es gut, znači osjećam se dobro. Mir geht es gut. 6 Uhr ist es schon dunkel. U 6 sati je već mračno. Evo sada, već u 4 sata je mračno. 6 Uhr ist es schon dunkel. 6 Uhr ist es schon dunkel. Mach doch bitte die Lampe an. Es ist so dunkel hier. Molim te upali lampu. Tako je mračno ovde. Mach doch bitte die Lampe an. Es ist so dunkel hier. Mach doch bitte die Lampe an. Es ist so dunkel hier. Es ist nicht hell genug, ohne Lampe zu lesen. Nije dovoljno svetlo da bi se čitalo bez lampe. Es ist nicht hell genug, ohne Lampe zu lesen. Es ist nicht hell genug, ohne Lampe zu lesen. Er wohnt bei seinem Onkel. On živi kod ujaka. Er wohnt bei seinem Onkel. Er wohnt bei seinem Onkel. Ich mag es nicht. To mi se ne sviđa. Ich mag es nicht. Ich mag es nicht. Früher habe ich in Berlin gewohnt. Ranije sam živeo u Berlinu. Früher habe ich in Berlin gewohnt. I, posljednje za danas, ich hätte gern Wasser. Želeo bih malo vode. Ich hätte gern Wasser. To je to za ovaj klip. Vidjet ćemo se u sljedećem. Tschüss!